Ein herzliches Willkommen zum wöchentlichen Marktupdate. Noch vor wenigen Wochen absoluter Sonnenschein an den Börsen und jetzt veritable Einbrüche. Alle fragen sich, was ist da passiert? Ich habe das versucht, in einer Grafik chronologisch darzustellen. Der Auslöser für die riskante Risk-Off-Bewegung war sicherlich die Bank of Japan. Letzten Mittwoch hat die japanische Notenbank ein bisschen überraschend die Zinsen auf 0,25 angehoben. Das hört sich ja noch nichts an, aber nach vielen Jahren quasi Nullniveau waren alle Anleger veränderungsresistent und der Carry Trade, also die Verschuldung im Yen und die Anlage in US- oder Australdollar oder Peso oder anderen Risk-Assets, war bis dato risikofrei und profitabel. Doch mit der Stärke des Yen, welcher in kurzer Zeit über 12% anstieg, mussten viele Risikopositionen geschlossen werden und das löste eine kleine Lawine aus. Das zeigt der gelbe Kasten. Und jetzt zur grünen Box, welche für die Aktien steht. Der japanische Aktienmarkt verlor innerhalb von 3 Tagen ein Viertel seiner Kapitalisierung. Einer der größten Verluste seit über 30 Jahren und vernichtete damit alle Gewinne heuer. In den Bann wurden auch andere asiatische Börsen gezogen, Taiwan mit minus 19% oder Intraday auch Korea minus 16%. Aber auch die Berichtssaison der Börsen gab trotz solider Daten keine wesentliche Unterstützung und die Euphorie hielt sich in Grenzen. Deswegen ein kurzer Schwenk in die Berichtssaison, kurz gesagt in Europa eher enttäuschend. In den USA liegt der Großteil der Quartalsergebnisse schon hinter uns. Morgen kommt noch Eli Lilly als einer der ganz großen und Nvidia aufgrund des verschobenen Geschäftsjahres erst Ende August. Die anderen Mark 7 Aktien haben schon berichtet. Die Sorge der Anleger, dass die Investitionen in KI viel später als erwartet amortisieren, drückt die Stimmung im Tech-Bereich etwas. So stieg die Kosten für den Rechenzentralausbau bei Microsoft um 78%. Und diese Kosten dürften sich bei Microsoft erst in 15 oder mehr Jahren rechnen. Amazon hingegen überraschte mit guten Zahlen aus dem Cloud-Geschäft, aber die Sorge um einen zunehmenden schwachen Konsumenten ließ auch keine positive Stimmung aufkommen. Alphabet gab einen Nettogewinn von 23,6 Milliarden Dollar bekannt, ein Wachstum von 14% gegenüber dem Vorjahresquartal. Die positive Überraschung kam eigentlich jedoch von Apple. Obwohl sie in China nicht mehr unter den Top 5 Herstellern sind und relativ hohe Rabatte gewähren, steigerte Apple erstmals seit 1,5 Jahren wieder seinen Umsatz. Das Unternehmen entwickelt eigene KI-Chips und hat im Vergleich eher moderate KI-Investitionen zu verdauen. Der Einsatz von KI auf den Laptops und Mobiltelefonen könnte einen neuen Austauschzyklus an Geräten anfachen. Alles Gründe, warum wir in einigen Aktienfonds Apple auf tieferem Niveau zugekauft haben. Am Freitag, also erst nach der Notenbank-Sitzung, kamen die Non-Farm Payrolls in der orangenen Box und die zeigten weit weniger Stellen als erwartet. Und auch die Arbeitslosigkeit stieg in den USA von 4,1 auf 4,3%. Daraufhin reagierten auch die Anleihemärkte kräftig. Ist jetzt in der blauen Box. Die Rendite der 10-jährigen Staatsanleihen lag im Mai noch bei 4,7% und nach dem Sell-off der letzten Tage waren wir sogar kurzzeitig im Bereich von 3,7%. Und was bei den Aktien die Berichtssaison war, wurde somit innerhalb weniger Stunden für die Fed zur Gerichtsaison. Denn die Renditedifferenz zwischen den 2-jährigen Government Bonds und den Fed Funds hat sich extrem geweitet. Und dieser Umstand führte wiederum zur schnellsten Fed-Cut-Rate-Erwartung seit der Covid-Krise. Derzeit preist der Markt rund eine 80%ige Wahrscheinlichkeit einer 50-Basispunkte-Senkung im September ein. Aber nicht nur das. Es gibt schon Spekulationen über ein Emergency Card. Aber das ist doch eher unwahrscheinlich. Und das nächste Zentralbanktreffen findet erst am 22. August statt, Jackson Hole. Bis dahin wohl richtig genug Zeit zum Durchschnaufen, Konsolidieren und Neuorientieren. Noch kurz zur Analyse des US-Dollar-Yen. Der war der Auslöser der Bewegung. Man sieht, der Aufwärtstrend ist noch immer intakt und auch die Historie zeigt immer öfter stärkere kurzfristige Anstiege des Yen. Die erste Bodenbildung ist um 144 und dann ein Boden zwischen 138 und 140, in dem wir konsolidieren sollten. Der Chart ist sehr überverkauft und ich sollte auch nicht vergessen, dass die Bank of Japan kein Interesse an einem weiten starken Yen hat. Nun zum Topics. Weiß seht ihr den Topics und blau ist das geschätzte KGV des Index.
Und es ist schon wirklich auffallend, dass das KGV so zwischen 11 und 12 seit 10 Jahren immer in Unterstützung, sprich Kaufgelegenheit war. Japan bleibt günstig und dieses Niveau könnte wieder eine neue, bessere Einstiegschance sein. Rechts davon seht ihr die größten Kursverluste im Topix. Und eines ist klar, die Kursverluste haben weder eine Finanzkrise noch eine Naturkatastrophe als Grund. Somit ändert sich nichts an der positiven Grundstimmung zu japanischen Aktien. Und rein vom Gewinnwachstum ist auch in Amerika noch alles okay, mit einem Plus von 13%. Grund zur kurzfristigen Entwarnung gibt auch die Charttechnik und die Stimmung unter den Anlegern, die ihr auf dieser Grafik seht. Alle großen Indizes sind sehr stark überverkauft und das Sentiment ist innerhalb von kurzer Zeit von extremer Gier auf extreme Angst umgeschwenkt. Eine kleine Konklusion aus dem Sommergewitter, und so wie es sich die Märkte wieder beruhigt haben, war es das auch, habe ich hier zusammengefasst zum Nachlesen. Aber schauen wir mal zum Abschluss auf unsere Produkte. Im Infobreak vom 3. Juli haben wir schon von einer Marktkorrektur gewarnt und auch kommuniziert, dass die taktische Asset Allocation ihre Aktiengewinne eingeloggt hat und das Buch auf neutral gestellt hat und auch Anleihen gekauft hat. Daran hat sich nichts geändert. Innerhalb des neutralen Aktienanteils wurden aber gestern Europa und Pazifik reduziert und in den Emerging Markets wurde Südkorea und Taiwan eingekauft. Und nach einer Neutralgewichtung wurde auch USA, Nasdaq und Kanada wieder eingekauft. Unsere Aktienfonds bleiben weiterhin in den MAX 7 Titeln tendenziell untergewichtet. Kurz gefasst heißt das, wir sehen derzeit weder eine starke Marktkorrektur noch eine Rezession, aber eine Konsolidierungsphase mit erhöhter Volatilität, die wahrscheinlich bis zu den US-Wahlen dauern könnte. Interessant bleibt jedenfalls die Beobachtung, dass die negative Korrelation zwischen Aktien und Anleihen wieder funktioniert. Und das ist ein starkes Argument für unsere Mischfonds. Mit diesen Ein- und Ausblicken verabschiede ich mich bis zum nächsten Mittwoch und wünsche euch allen eine feine Woche. Euer Uli.